Auffassen, Soldaten! Seht ihr? Wir müssen das Ziel da da oberen. Soldiers, capture and hold as many objectives as you can. Ausatmen! Ausatmen! Wir haben Objective Emiel gemacht. We are starting to enter. Seht ihr das? Verdammt gefährlich! Da drüben ist ein verdammter Panzer! Genau da! Es ist gefährlich! Es ist ein Wasser! Seht ihr das? Auge auf! Da drüben ist Gefahr! Los! Erobern wir das Ziel dort! Gut, wir haben die Objektivität! Ja! Objekt der Friedrich ist auf! Wenn man zuhört, verteidigt das Ziel dort! Aufpassen, da ist Gefahr! Achtung, Gefahr da drüben! Wir haben uns nicht mehr verabschiedet. Wir haben uns nicht mehr verabschiedet. Sie sind Friedrich Soldiers. Erobern wir dieses Ziel! Wir faken Object, der Friedrich! Los, verteid ich das Ziel dort! Das da! Dort müsst ihr vorsichtig sein! Augen auf! Da drüben ist Gefahr! Da ist Gefahr! Vorsicht! Erobern das Ziel dort, Soldaten! Erobern das Ziel dort, Soldaten! Erobern das Ziel dort, Soldaten! Sie haben die Stadt zum Landeskampf! Erwärtsbritzen! Er wurde zuerst da ¡Vier! Erwärtsbritzen! Öl! Erwärtsbritzen! Ihr habt es gehört, verteidigt das Ziel dort! Ich habe es gehört, verteidigt das Ziel. Das war's für heute. Ihr müsst das Ziel dort erobern! Das war's für heute. Das war's für heute. Das Ziel ist jetzt aus! Durchhalten! Verteidest das Ziel dort! We have lost objective friedlich! Aufpassen, da ist Gefahr! We can still win this soldier! Wir müssen das Ziel dort verteidigen! We are losing objective Emile tosers! Be aware that we have lost objective Emile! Seidwasser! Seid ihr das? Los! Erobern wir das Ziel dort! Das Ziel! Das Ziel! Das Ziel! Das Ziel! Đi au doit Have gone! Thanks! Panzer! Destroy us! Be aware, we have lost Objective Zura. The enemy is now controlling all the objectives. We will take beat. The enemy takes the road to the enemy. In the area he stays along With the enemy with potentialsupport Rs 601 Ja, das ist gefährlich! Da drüben, bleib wachsam! Da drüben, bleib wachsam! Da drüben, bleib wachsam! Soldiers, wir sind in den Bieten! Schau! Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020